Lektion 207, ein Kurs in Wundern, Kreutow Verlag Ich bin kein Körper, ich bin frei, denn ich bin nach wie vor wie Gott mich schuf. Ich segne die Welt, weil ich mich selber segne. Der Segen Gottes leuchtet auf mich aus dem Innern meines Herzens, wo er wohnt. Ich brauche mich nur an ihn zu wenden und jeder Kummer schmilzt dahin, während ich seine grenzenlose Liebe zu mir akzeptiere. Ich bin kein Körper, denn ich bin nach wie vor wie Gott mich schuf. Ich bin kein Körper, ich bin frei, denn ich bin nach wie vor wie Gott mich schuf. Ich segne die Welt, weil ich mich selber segne. Der Segen Gottes leuchtet auf mich aus dem Innern meines Herzens. wo er wohnt. Ich brauche mich nur an ihn zu wenden und jeder Kummer schmilzt dahin, während ich seine grenzenlose Liebe zu mir akzeptiere. Ich bin kein Körper, ich bin frei, denn ich bin nach wie vor wie Gott mich schuf.